Ich wollte gerade Grüezi sagen. Und da habe ich mir gedacht, nee, das ist ja Österreich-Deutsch. Oh, ja. Könnt ihr irgendein schweizerdeutsches Wort oder würdet ihr gerne eins können? Chas ist doch Käse, oder? Schlecker. Kräuterkraft. Verniedlichen die nicht alles immer, dass man sagt Küchli, Kuchli? Oh, stimmt, genau. Und Küchli. Küch. Ich glaube, die machen diesen Laut immer. Ja. Küchli. Futtitetsch. Brötli. Nimmen ins Mul kenne ich noch. Wir sind Glochis. Ich bin Daniel. Ich Brice Aiblali. So ehrlich. Ich bin der Jakob. Ich bin der Izzy. Ich bin Sadet. Ich bin der Alex. Wir sind. Wir sind Broken Wir sind Broken Thumbs TV, ja. Wir sind Pizmi. Wir sind Domino, Domino Gatti und die Fashion. Ich bitte Mr. Trashback. Ich bin Kropferfuchs. Ich bin der Sebastian. Wir sind heute an den Video Days. Ja. Wir sind was? Wir sind heute an den Video Days. Heute bei den Video Days. Wir sind heute an den Video Days. Wir sind hier heute auf den Video Days. Auf die Video Days. Wir sind gerade an der Video Days. Heute sind wir an den Video Days. Video Days? Alter, das ist mega Double Time, Alter. Das hört sich so falsch an. Also, wir sind heute auf the Video Days. Alter, ich bin zu dumm dafür, ohne Scheiß, ne? Business Talk Video Day 2015. Wir sind heute an den Video Days. 2015. 1000, nee, 2000. 2000, wie Tusig? 2015. Das hört sich an wie niederländisch irgendwie. 2015? 2015. Grüße. Fritz, Fisch, Fische, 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 Fritz, Fisch, was? Keine Ahnung. Nein. 2015. 2015. 2015. Und wir lernen jetzt Schweizerdeutsch. Das hört sich so gut an bei dir. Ja. Ohne Scheiß. Junge, ein Auslandssemester in der Schweiz gehabt. Wir lernen jetzt Schweizerdeutsch. Wir lernen jetzt gerade Schweizerdeutsch. Ich lerne jetzt Schweizerdeutsch. Ich lerne jetzt gerade Schweizerdeutsch. Wir lernen jetzt Schweizerdeutsch. Ich lerne jetzt Schweizerdeutsch. Ich lerne gerade Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch. Deutsch. Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch. Ich bin echt, tut mir leid. Schweizerdeutsch. Und grüße alle Watson-User in der Schweiz. Und grüßen alle Otzen. Watson, User aus der Schweiz. Und ich grüße alle Watson-User in der Schweiz. Und ich grüße Watson-User in der Schweiz. Grüße alle Watson-User in der Schweiz. Hallo. Grüße Watson. Grüße. Und grüße alle Watson-User in der Schweiz. Und wir grüßen jetzt die Watson-User in der Schweiz. Yo! Und wir grüßen Und wir grüßen Alle Watson-User in der Schweiz. und grüßen alle Watson-User in der Schweiz. Scheiß nochmal. Wir grüßen die. Und grüße alle Watson-User. Ich grüße alle Watson-User in der Schweiz. Geil! Ja. Native Speaker. Ja, auf jeden Fall. Ja? Wow. Geil, ja.